Hallo liebe Leute, da sind wir wieder und heute machen wir einen Aprikos Sour und da verwenden wir richtig schön Aprikosenlikör und ja, wenn ihr es mal sehen wollt, du es hier zubereitet, dann bin ich einfach dran und lasst einfach noch ein Abo hier auf YouTube und ein Like auf Facebook da, dann verpasst ihr keine weiteren tollen Videos. Hier weichen wir etwas von der Standardrezeptur 532 ab und verwenden 4Cl an Aprikosenlikör. Alles auf Eis geben. Dann 3Cl Zitronensaft und 3Cl Orangensaft dazu. Ja, im Sour kommt auch Orangensaft rein. Und dann einfach alles shaken und dann in das Tumbler abseihen. Mit einem Eisglas drin, einem Eiswürfel drin und ja. So, dann einfach alles abgießen. Ein herrlich erfrischender Sommerdrink könnt ihr wunderbar auf der Terrasse oder auf dem Balkon genießen. So, und das ist der Aprikos Sour. Riecht leckerer Sour, haben wir hier ein bisschen abgewandelt von der Standardrezeptur und haben wir hier noch ein bisschen Orangensaft reingegeben. Ja, das ist ein richtig schöner, fruchtiger Sommerdrink und ja, wenn ihr es mal nachgemacht habt, schreibt es mir immer in die Kommentare und dann bin ich raus, dann sehen wir es hoffentlich im nächsten Video wieder. Ja.